Walsig davon trägt, wo echt auf extremen Medienhype entstanden ist, meiner Meinung nach, muss man jetzt schon zuerst zeigen, was man wirklich drauf hat. Also ich sag mal, wenn sie es in 4 Jahren bestätigen sollte und sie dann dort die drittstärkste Kraft sind, oder die viertstärkste, Oder die viertstärkste, ja. nach der Zauberformel, wie sie jetzt gültig ist, dann muss man das sicher mal in Betracht ziehen. Ja. Aber ich finde auch, dass sie es zuerst mal bestätigen sollen, weil die Grünen sind immer so ein bisschen Schon Auf- und meine Abbewegung gewesen, oder? Ich meine, bei Fukushima haben sie nachher zugelegt, ist nachher 4 Jahre später ist es wieder runtergefallen. Die sind schon relativ Hype-getrieben. Ah, das sehe ich jetzt nicht so. Aber Ja, das ist eine Statistik, das ist ein Faktum. Das hat nichts mit Interpretation zu tun. Das ist einfach so. Also, Fazit ist so, ist es jetzt so mit der SVP gegangen. Es wird auch hier so gehen. Also ich glaube nicht, dass das Parlament Dritts wird wählen. Nein, das ist so gut wie unmöglich, Also, dass das passiert. Also ich glaube nicht nur glauben, sondern Es gibt ja gar niemanden, der sie unterstützt. Es ist SP und die Grünen, die sie unterstützen, und sonst niemand. Ja, das würde theoretisch länger. Ja, weißt du, lustigerweise sind ja genau die, die damals, wo der Blocher gewählt ist, gefunden haben, das geht gar nicht, wo sie eigentlich rechnerisch zwei Sitze Anspruch gehabt haben. Ein bestehender Bundesrat abwählen, nein, geht gar nicht. Aber jetzt plötzlich, wenn sie ihrem eigenen Interesse ist, ist das total cool und voll okay. Ist das Ja, ziemlich aber inkonsequent, die machen ja oder? nur genau das Gleiche, wie es die SVP vorgemacht hat. Also, Ja, aber damals war es ja ein riesen Theater gewesen, oder? Also bei der SVP ist es ein riesen Hurentheater Und ich gewesen, das finde, stimmt. es ist zu Recht gewesen, dass sie damals gefunden haben, das ist nicht okay, dass man jetzt für einen Blocher einen Bestehenden abwählt. Aber ich wieso finde soll das es auch denn jetzt bei den Grünen nicht sein? Ich finde es bei beiden ist Aber nicht das check okay. ich jetzt nicht. Nein, ich sage, ich finde es bei beiden nicht okay. Ich habe es damals nicht okay gefunden und ich finde es jetzt nicht okay. Der nur verwirrt fragt, welche Partei ist nicht Hype getrieben? Aha, welche Partei ist nicht Hype getrieben? Ja, eigentlich all die anderen grossen Bundesratsparteien. Die CVP vor allem. Oder die BDP ist auch nicht Hype getrieben. Ja gut, BDP würde ich jetzt mal zu der Diskussion rauslassen. Sie würden, sind wir ehrlich, sie würden den Hype ausnutzen, wenn sie ihn könnten ausnutzen. Ja, Natürlich. wer nicht? Eben. Also. Ah, das ist jetzt LED hier. LED brauchen wir wirklich nicht unbedingt, oder? Nein. Nein, das brauchen wir nicht. Habe ich eben auch schon. Und ich komme da nicht mehr rauf. Ich muss mich wieder raufframen irgendwie. Ja, das werden wir eh müssen, beziehungsweise wir tun dann nachher den Stream abstellen und dann porten wir uns auf, aber nicht weiter sagen. Psst. Hä? Wieso komme ich da? Aha, wegen dem. Da muss ich noch schnell weg da in dem Fall. Nein, wir dürfen doch nicht cheaten, liebes Karat. Nein. Haha, guter Witz. Irgendein Witz hat er gut gefunden und nur verwirrt, aber ich weiß jetzt gar nicht mehr. Fragst welche. Also Witz jetzt gar keinen, gell? Hä? Wir sind top seriös. Also, Ja, genau, ich hab's gewusst. Ich hab's doch gewusst! Ah, das hat mir mega. Also mega schade, ist falsch. Aber es hat mir jetzt wirklich wehgetan. Oh, tut mir leid. Was machen wir? Ja, er lässt den halben Berg auf mich runterfallen. Aber ich hab dir gut zugeschaut. Der Jude hat gesagt, er braucht Eisen und ich nehme ihn sehr ernst. Finde ich Ja, gut. Einmal in meinem Ich Leben gehe würde jetzt ich ernst. unter dir graben. Ja, aber oben da kann er es auch unter dir einstürzen lassen. Ah, da kommt ja noch mega Eisen hinten vorne. Ja, es ist im Fall krass, du musst nur ein bisschen weiter graben und dann kommt gerade wieder rein. Das ist wirklich heftig. Sag noch, was du einen Witz hast gefunden, nur verwirrt. Der wegen dem Porten? Der wegen dem Port oder der wegen dem Chatten? Wegen dem Cheaten. Oh, verdammt. Was ist der Unterschied zwischen Cheat und Porten? Das ist auch eine gute Frage. Hey, das Teil hat keinen Platz, kein Benzin. Das hat im Fall Tanks, die du könntest rein tun. Hätten wir Mod, ja. Ah, Mist. Beim Thema Politik hat er gemeint, ist es ein Witz. Jetzt sind wir schon etwa 15 Gänge weiter halt. Ja, Aber das ja, musst du jetzt auch Politik ein ist ein Witz. Musst jetzt das ein bisschen ausdeutschen, ja. Ja, aber eigentlich ist es ja schon traurig, dass wir Politik als Witz anschauen, weil die sollten ja unsere Sachen vertreten und irgendwie dunkt es mir, meine Sachen, sie werden sehr wenig vertreten. Oder ich erfahre zu wenig davon. Autsch! Verdammt! Das hat weh da. Aua! Okay, mach nichts. Wir machen weiter. Als wäre nichts gewesen. Ist etwas passiert? Ja, es ist mir, glaube ich, ein Stein auf den Kopf gegangen. Ist etwas passiert? Ja, ich habe ein bisschen Lebensenergie verloren. Aber egal. Jetzt muss ich mich da schon wieder aufframen. Hei, hei, hei. Oh, so. Oh, Achtung! Also ich behaupte nicht, dass die anderen nicht Hype-getrieben sind. Ich sage jetzt einfach, die Grünen haben den Hype jetzt einfach schön können ausnutzen. Und jetzt müssen sie zeigen, ob sie dem Hype jetzt so gerecht werden. Aber was hat denn zum Beispiel CVP für einen Hype, was ich auch profitieren? Ja, das ist ja das Problem von Mitte-Partei, gell? Aber ich sage, wenn sie irgendetwas rein würde, nehmen wir jetzt mal an, plötzlich Christentum, mega krass, weiss ich was, dann hat die CVP Kim zu ihrem Hype. Also, wenn es eine neue Inquisition gibt, dann. Ja, genau, irgend voll, so. yeah, Weißt du, was ich meine? Sie cool. würden sowas von ausnutzen. Natürlich. Ist ja keine Frage. Ich finde da einen kein Eisen mehr. Ah, mal da. Da unten hat es noch. Dann hat sie noch ganz viel. Jetzt haben wir schon wieder einen hässig gemacht. Wieso stehst du mir? Das wird schon der Klon. Super gewesen. So, also, ich komme rauf. Da. Also bringt Das jeder einen sind- Stapel Eisen mit. Einen? Also, ich bringe im Fall etwa drei mit. Nein, wirklich? Ja. Ah, du bist aber jetzt schon viel schneller gewesen, weil ich habe jetzt zwei und ich bin länger am Hacken als du. Dann mache ich doch mal ein paar Speer zur Belohnung. Das finde ich ein schönes Wort. Aber da jetzt... Ah, jetzt gehe ich schon wieder da runter, verdammt! Was, ja, aber da unten, jetzt kommen wir machen da unten weiter, oder? Ja, wir müssen da unten noch ein bisschen weiter graben. Machen wir noch 5 Minuten. Was haben wir? 10 vor, ja. Aber ich gehe gescheiter ins Bett. Okay, schön bist du da gewesen, nur verwirrt. Danke fürs Vorbeischauen, danke fürs Mitmachen, fürs Mitkommentieren, Ja, fürs ist glaub schon gegangen. Mitdiskutieren. Und wir sehen uns dann wieder. An diesem Donnerstag bist du eben, glaube ich, nicht da. Du musst arbeiten und wichtige Persönlichkeiten und so. Ich habe es nicht vergessen. Wichtige Persönlichkeiten. Aber für die anderen, die noch im Stream sind. Genau, Donnerstag, Vollmondstream. Zusammen mit dem Valeray, wo hoffentlich bis dann seine Stimme schont und wieder fit ist. Dass wir ihn auch hören. Geht's da noch hinterher? Schau mal, da, kaum, du schlägst doch ein bisschen weg, ist da wieder rein. Mir wichtige Person hat wichtige Tag, nicht wirklich wichtige Persönlichkeit. Ah, okay. Ist gut. Ist gut, ich merke mir's. Geniessest den wichtigen Tag mit deiner wichtigen Person. Muss man Das da ist rauskommen? vor allem wichtig. Ich bin jetzt noch nicht rausgekommen, aber ist okay. Okay, nein, unterstützen wir. Ja, genieße es. Aber eines Tages. Ein Monat ist wieder Vollmond. Ja. Das ist es so. Und das Mal ist er am 12.12., finde ich ein mega schönes Datum. 12.12.19. Weil 12 und 12. Ja. Und Donnerstag. Und Ich finde, Donnerstag. Donnerstag ist immer so passend für einen Vollmond. Okay. Stimmt, ich muss jetzt wieder. Ich muss jetzt zu meiner Tochter schauen, Vollmond ist super. Donnerstag ist super. Ja, Donnerstag habe ich auch, meinen Papi-Tag. Ah, hast du, ich nicht? Ich schon. Da kannst du ja gar nicht streamen. Ja, bis dann sind eigentlich Kinder im Bett. Ich streame eh erst amigs, wenn die Kinder im Bett sind. Hallo? Vorher geht gar nicht. Sonst muss ich ihnen noch erklären, was ich mache. Und dann wird das auch mitmachen. Und Seven Days lohne ich jetzt, das lohne ich jetzt also wirklich noch nicht zocken. Naja, ich meine, da könntest du den Pinky anschauen, finde ich, ja, das ist die pinke Prinzessin. Hello Kitty. Die hat mega Freude an mir, wette. Ja, das hat es. Mach einen Screenshot von mir. Warte, kann ich etwas Blümchen in die Hand nehmen oder so? Nein, ich habe angefangen, mit der einen Tochter City Skylines anzuschauen. Aber es Ist das nicht ein bisschen zu anspruchsvoll? Ja, es ist noch zu viel. Ja, es ist noch zu viel. Wie alt ist sie? Achte. Acht. Also, oh, ist krass, okay. Ich spiele ab und zu mit ihr Railroad Tycoon, falsch. Das mit der Achterbahn. Ah, wie heisst's? Rollercoaster. Rollercoaster Tycoon. Rollercoaster, irgendetwas. Ja, wir wissen, was du meinst. Okay. Und nicht, dass wir spielen, aber wir schauen den Leuten zu und feiern Leute ab und die WCs und Ach, ja, die WCs. das haben wir auch WCs? gemacht. Genau, das haben wir auch gemacht. Nein, ohne Scheiß, was ich eins in die WCs rein muss mit dir. Ich weiß auch nicht, wieso. Du siehst nichts, aber ich muss in die WC muss rein. Also gut, gehen wir rein. Da hinten hat es nur noch Blei, wo du da am Werken Nein, ich bin Eisen. Bei mir ist Eisen, ne? Ja. Sicher. Okay. Also, ich habe drei Stacks. Soll ich mal raufkommen? Aber du bist krass schneller jetzt. Das heisst, wir brauchen. Kannst nicht du die bauen? Oder kann man die nur finden? Das kannst du bauen, ich glaube bei Advanced Engineering auch. Kann ich bauen? Ja, du musst echt mal das Skill bringen, das ist mega wichtig, das ist der wichtigste Skill von allen. Oh, Hey. ich habe zu wenig Frames. Ich brauche noch mehr Frames. Vor allem, wo ist der Ausgang? Ah, dort oben. Ah, dort hat es noch Eisen. Ja, yeah, die gehen wir dort über. Ich muss noch schnell ein paar Frames haben. Warte, ich habe 40. Dann. So Ja, ich klein mache mir jetzt schnell 40. Sonst bauen wir einfach in die Basis rein in den Graben kommen. Ja, das machen wir. Also, ich muss irgendwie dort rüberkommen. Gell, das Transportfever, oder wie du das, was du da gespielt hast, Ja. hast du nicht als so mega geil empfunden? Ja, also es ist. Wenn du auf Sandbox-Spiele stehst, ist es geil. Aber wenn du auf Wirtschaftssimulationen stehst, finde ich es recht schwach. Okay. Ich glaube, es war Railroad Tycoon 2 gewesen, wo du nachher noch Signal hast müssen, wo du so richtig hast können Eisenbähneln. Ja, Das gut, habe da ich kannst das du geilste sättige Game gefunden überhaupt. Also Railroad Tycoon habe ich geliebt, aber das ist eben auch recht um, ich finde, das ist recht um Wirtschaft auch gegangen. Ja, natürlich, ja. Aber du hast gleich können recht Eisenbähneln. Also Und hast nur einen Zug pro Block gehabt und hast müssen die Städte. Ja. Also da kannst du im Fall. Da, und für das ist, wie heisst es jetzt, Transport Fever schon recht cool. Was ist jetzt das? Und es ist auch grafisch halt recht geil. Ja, das habe ich gesehen. Ich habe dir kurz schnell zugeschaut. Ich Aber glaube, du hast sogar mit deiner Tochter gezockt einmal. Ist zwei Das ist draussen? ein anderes Spiel gewesen. Das ist Railway Empire gewesen. Ah. Ja, aber das habe ich nicht. Das ist halt wirklich einfach. Das ist sehr einfach, finde ich. Und ich habe es jetzt nicht so spannend. Oh, Achtung, Sand kommt runter. Ich bin weiter oben als du, habe ich gut gemacht. Gut gemacht, jawohl. Ich muss da noch ein bisschen rüber. Irgendwie, Soll sonst ich komme ich nochmal nicht runter, hin. heisst das. Also da unten sieht es jetzt nach Ende Eisen aus, habe ich gerade sagen. Ja, da mir ist oben es gar hat es nicht noch so. ganz viel. Du siehst aber so wie einen schmalen Strich durch den Sand durch. Und dann fährst du fast auf drauf hacken und dann jetzt wird es wieder mega viel aus. Jetzt in dem Fall nicht, aber da hat's noch. Aber Transport Fever 2 ist noch nicht draus, oder? 14. Dezember, glaube. Okay. Das wäre jetzt gerade. Oh, Pfad of Exile Saison fährt jetzt gerade an. Hast nicht du auch noch Path of Exile gespielt? Was? Nochmal? Path of Exile? Path of Exile? Path? Nein, habe ich nicht gespielt. Das fährt am 13. an. Dann die Zeit mehr. Ich weiss noch nicht, ob ich Zeit. Ja, ich bin momentan bei Phoenix Point. Und ich finde es recht geil. Es ist aber ein bisschen anders als XCOM, obwohl es eigentlich mehr oder weniger das Gleiche ist. Die Story finde ich nicht so überzeugend wie die von XCOM, aber die Spielmechanik ist recht cool, finde ich wirklich geil. Finde ich viel besser als XCOM. Ja, jetzt nicht so mega der XCOM-Freak, wie du bist. Ja, mal XCOM finde ich ja schon, das ist, finde ich ein recht geiles Game. Aber eben ist halt auch Singleplayer. Aber das ist vielleicht entscheidend. Also ich hab das letzte habe ich durchgespielt. Aber einfach Also das durchgespielt zwei? Und dann habe ich es nie mehr gespielt. Ja, ich müsste schauen, was das ist. Warte schnell. Oh, grabe ich mich echt da jetzt gerade selber oben runter. Stellen wir da lieber wieder auf Frame zu. Nein, warte, da geht's noch mega hinteren. Hey, das neue Steam-Interface ist echt ein bisschen dumm, es tut mir leid. Ja, finde ich auch. Das ist im Fall ein Thema, das ich ansprechen will, im Fall. Sorry. Also reden wir noch drüber. Aber ich finde es auch voll scheiße. Und da von Epic Store finde ich noch viel schlimmer. Gut, das kann gar nicht. Nein, das ist also. Wenn es dir keine Gratis-Spiele gäbe, würde ich nicht drauf gehen. Und Phoenix Point, da haben müssen ja extra für Phoenix Point müssen wir den Das heisst Epic einfach Store- XCOM Enemy Unknown. Ja, das ist das Eis. Okay, das habe ich gespielt. Das ist Und das noch habe ich einfach cool. durchgespielt und das cool gefunden, aber es ist schon repetitiv. Ja, es wird einfach immer wie schwerer, je weiter du bist, oder? Ja, es ist nachher, ich hab nachher noch so herausgefunden, ich hätte so spielen, wo die Leute sterben und nachher nicht mehr, weißt du, nicht kannst wiederbeleben. Das wäre wahrscheinlich spannend. Iron Man Modus. Ich weiß auch nicht genau. Das könnte mir ja irgendwann geben, wenn ich die anderen 37'000 Spiele noch gespielt habe, die ich auch noch spielen Wo du auch noch willst spielen, ja, das kenne ich. Nein, ich habe es nicht per se schlecht gefunden, aber ich kann mich jetzt nicht so begeistern, wie du das kannst. Ja, das ist für, eben, ich kann mich dafür nicht so begeistern für so MMO. Jetzt ist der Moment da, wo ich mir ein Steak and Potato Meal reinfetze. Ah, so geil. Oh. Endlich mal wieder ein bisschen schlaues Essen. Ah, der geht gerade runter. Sehr schön. Ah, Ist der es auch. rausgegangen? Nein, ich bin da noch am Eisen. Ich muss jetzt gerade das Repair-Kit haben, bitte. Mensch. Ja, Hast du noch eins? Ja. Ich habe genügend mitgenommen. Ich werde jetzt da schnell. Nein! Oh, sehr gut. Übrigens, lieber Chat, habt ihr es mitbekommen? Heute haben wir abgemacht, dass wir ganz lieb zueinander sind. Hat Verdammt. fast geklappt. Ich bin gleich Es runtergefallen. hat fast geklappt. Ja, jetzt kannst du es aber gerade abschmeißen. Du bist doch jetzt gerade bei mir, oder nicht? Keine Ahnung, wo bist du? Ah, Gerade da, ja. ein bisschen- ja, genau. Einfach eins, oder soll ich komme ich Nein, ist scheiße. Oder kannst du noch mehr? Da, drei kommen. Voll auf den Grind! Nein, ich hab voll ins Loch, aber nein, jetzt komme ich da nicht mehr raus. Tut dir nicht weh. Wenn du so eine Werkzeugkiste. Nein, ist so, dass ich einen Helm habe, weißt du, ich bin Alien, Mann. Ah, okay. Ist gut. Hey, und wie komme ich jetzt da wieder rauf? Mit Frames. Ja, nochmal einen Turm nebendran bauen. Ja. Ich muss dann nachher auch noch rauf. Und dann kannst du die andere Trappe bauen. Ja, aber ich gehe jetzt im Fall gleich raus und ins Bett, weil es wird gnadenlos morgen. Morgen? Morgen ist doch Dienstag. Morgen ist Dienstag. Und das ist gnadenlos am Dienstag. Es muss jemand in den Kindergarten und dann geht diejenige in den Kindergarten und dann kommt sie heim und dann ist es gnadenlos. Und weißt du, Ah. zuerst Ich weiss es, Mensch. Also, nicht falsch verstehen, Kinder sind gnadenlos, das ist nicht böse gemeint. Nein. Du weißt, was ich meine. So oder so. Ja. Wer Kind hat, weiß, was ich meine. Genau. Ach, jetzt habe ich dir gerade mein Benzin durchgeladen. Der huere Frame-Turm. Ich baue da mal ein paar weg. Ah! Jetzt bin ich Ja, einfach nicht die, die ich drauf stehe, bitte. Achtung, Sand kommt. Zu mir. Ah, so weit komme ich nicht. Also, Also ich gehe jetzt im Fall raus. Ich auch. Ich auch. Ich weiss nur gerade nicht, wo der Ausgang ist. Ah, dort. Okay. Wie komme ich ein paar jetzt da? Frames mit. Ah, weißt du was? Ich muss da noch schnell ein kleines Loch graben. Ich muss da. Also ich baue dir doch schnell auf und ich nehme es wieder weg und kein Problem. Ah, du hast keine Frames mehr? Mal, ich bin da Du nur hast noch so Eisen, schnell. hast du gesehen? Ja, eben das Eisen bin ich jetzt da gerade noch schnell am Holen. So, also, Schau, es hat noch mehr. Ja, ich baue mal, bis du das bist. Genau. Ah! Wieso komme ich da nicht weiter? Ich stehe dir auf dem Kopf, Skara. Einfach ein bisschen weglaufen schnell. Ich muss da schnell irgendwie. So. Welcher Idiot hat eigentlich uns da die Kiste zugemacht? Nein, Ja, verdammt, jetzt bin ich schon wieder runtergefallen. Kannst du dreimal raten. Ich muss mich dort aufframen, wo du bist im Fall. Also, jetzt machen wir das folgendermaßen. Du tust einfach in deine Kiste rein dein Eisen und ich tue in meine Kiste rein mein Eisen. Und dann tun wir, warten wir die nächste Horde Nacht ab, die machen wir ja eh in dieser Basis und dann tun wir darüber reden. Also weißt, ich bin einfach mal froh, dass er nicht Zement genommen hat. Ich habe leider keinen dabei gehabt, es ist jetzt. Sonst hätte ich es ja wohl gemacht, schon klar. Schon klar. Hey, verdammt! Ich komme da nicht durch, das Loch ist zu klein. Ich kann nicht gut gumpen. Ah, Mensch. Hast du das alles zugemacht da wieder, oder was? Nein, es hat nur ein Loch gegeben. Muss da mal ein bisschen Platz haben. So, Mir ist es im Fall nicht so wohl, wenn du da mit meinem Kopf Zeug abbaust. Ist gut, ich bin da oben. Bin draussen. Also, da komme ich auch noch. Also, es hat noch viel Eisen da im Fall nach wie vor. Ja, also ich habe auch viel Eisen jetzt abgebaut. Ja, aber es hat noch Gang. Also. Gut, wir haben auch den halben Tag jetzt nur geschuftet. Das ist mal Wir etwas ganz haben Neues, ja. rumgechillt haben. Ja, was hast eigentlich du gemacht? Ja, rumgechillt. Hey, ich habe Eingang, wow, fast 4 zugemacht. Stacks. Wow. Fast 4 Stacks voll, nicht schlecht. Ich kann nachher mal schnell schauen, ob ich da bessere Bohrer mache. Da schimmert schon alles pink, wenn man runterkommt. Ah, ist ja geil. Hey, Vor allem, es ist genau schon der Boden, jetzt schon der Boden kommt der Pinkig entgegen. Eisen, willst du da? Eisen. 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 So. Und was macht er jetzt da unten für einen Scheiß? Eigentlich macht er nichts, ist alles okay. Wieso bist du nicht runtergefallen? Weiß nicht, weil ich geil bin. So, also den Bohrer können wir jetzt auch schnell wieder versuchen. Das ist so ein bisschen Paul Klee-Style, was du da machst. Skara, schau mal, in der Chemiestation, wo ich stehe, ist etwas, oder es sind gewisse Sachen, die dich beschäftigen werden in den nächsten paar Sessions. Oh. Ich lass mal drinnen. Lehm kommt da rein und das Blei. Wo tun wir das Blei zu den Rohstoffen? Ah, da hat es ja auch lehmige Erde drin. In den Rohstoff. Ah, komme nicht raus. Ja. Wieso, dass ich Gold und Silber Nugget dabei habe, frage ich mich jetzt gerade, aber es ist okay. Habe ich halt. Du hast vielleicht einen von den Büchern gelesen, wo zwischen eine Chance hast, beim Abbauen die Sachen zu looten. Zu bekommen, weiß nicht. Kann sein, ja. Ah, ich habe so das Mining-Buch gelesen. Es aber gibt so einen Skill, ja, den du im Buch lesen kannst. Also ich kann nicht alles Eisen da rein tun. Hey, da hat es ja einen Wildbret-Eintopf. Pumpkin Pie. Wow, da hat es ja Oh, mega ihr habt ja mega viel Eisen gemacht, cool. Ja Mann, wir haben gearbeitet. Wir haben richtig geschafft, ja. Hey, unglaublich, dass ich das noch erleben darf. Dürfen wir wieder die letzten 2 Tage nur noch looten? Ja. Und in der Waffenkiste ist eure Belohnung. Ah, sehr schön. Nur müssen wir jetzt die blöde Waffenkiste finden. Dankeschön. Dankeschön. Ah, ein AK. Aha, nein, nicht ganz. Hä. Nein, Ich ist kann schon. super. Nein, ich muss da jetzt gerade noch schnell meinen alten Speer entmodden. Hast du im Ding auch wieder einen gemacht? Im Buchenmann? Ich mache ihm dann einen, wenn er wieder kommt. Ich bin ja noch nicht so überzeugt. Also das heisst, ich tue meine gerade scrappen. Hä? Ja. Also, aber ich kann meine haben. Wo hat der Kukinator jetzt seine Kiste? Du hast den Auftrag gehabt, eine zu machen für mich. Hey Mann! Es ist an dir. Reg dich auf! Komm, reg dich auf! Gamrock, reg aufregen! Verdammt, wieso habe ich keine gemacht? Nein, nicht, sondern wir sind jetzt in diesem verdammten Scheissloch gewesen und haben verdammte, beschissene 35'000 Eisen geholt und du bist nicht einmal fähig, so eine blöde Kiste herzustellen, Judy, für einen Kukinator. So musst du es machen. Aber Okay. ich ha pink gemacht. Ja, das stimmt. Also gut, ich nehme es zurück. Gamrock, du bist dran. Ist gut, wir müssen es einfach selber machen, wenn es selber richtig funktioniert. Das ist immer so im Leben. Ich kann nur doch irgendwo. So, also, wir tun im Kukinator seine Kiste hier hin. Ah, warte, ich brauche aber noch mal ein Schild. Baumaterial ist das, gell? Gell, lang E drücken, nicht vergessen. Dann kommt es wieder so raus, wie bei mir. Es hat kein Schild mehr. Verdammt. Muss ich das auch noch selber machen? Ja. Ah, dann lernst du mal craften. Hey, du hast gesehen, wie mich das Karat bei Ark umeinander kommentiert. Hey, mach mal das, hey, bau noch das und dann machst du das und dann gehst du dort noch den Dino zusammen und dann machst du noch dort und. Da hast du mich nur rumkommandieren, weißt du? Und dann hängt einfach faul rum. Ich kann mir's ganz gut vorstellen. Ist das? Hey, jetzt kein Holz mehr. Ah, in den Dingen. Oh, Also, ich habe es nicht so empfunden, aber vielleicht bin ich auf der anderen Seite vom Kommandieren. Ich nehme es das nächste Mal auf. Das Holz habe ich alles verarbeitet. Ja, nein, ich habe den nicht umkommandiert. Ich habe gesagt, was möglich ist, dass du kannst machen. Du tust das. Ah, okay. Ist gut. Ich sage das nächste Mal nicht mehr. Kannst in Säckchen stehen und einfach warten. So. Also ich mache im Kukinator noch schnell ein paar Sachen in seine Kiste jetzt. Ah, schön, diese Produktion läuft. Jetzt müssen wir nur noch Stahl freischalten. Da bin ich nicht zuständig dafür. Ich hoffe, es fühlt sich jemand angesprochen, aber ich glaube nicht. Haben wir keine Nägel mehr? Du Arsch. Ich halt nicht. Nein! Lass mich das Ding noch sein! Hey, Das Arsch! Ah, jetzt wollte ich doch gerade noch lesen, was da steht. Nichts ist gestanden, gar nichts. Oh, sag's doch bitte schnell, liebe. Gut. Was hast du geschrieben? Nichts. Nicht. Nicht, absolut nichts war. So, also. Gut, dann haben wir es langsam, oder? Warte, warte. Warte, warte, warte. Nein. Einfach meine Kiste bitte in Ruhe lassen. Ich hoffe, ich habe die gesperrt. Hey! Hä, wo sind ihr jetzt denn? Aha, haben ihr euch jetzt irgendwie in Luft gelöst? Ah, sehr gut. Nein! Nein! Oh. Sind ihr rauf? Nein, jetzt fordert er mich ab im Fall. Das ist cheated, das ist cheated, der Stream läuft noch. Was, ich mache überhaupt nicht. Ich muss euch jetzt da verfolgen. Es dunkt mir irgendwie ein bisschen komisch, was ihr da von. Wieso hast du Scheißleiter dabei? Hör ich es gerade bauen? Ich kann sie nicht zumachen. Nein! Du blöder Sack! Du blöder Sack! Nein! Du blöder Sack! Du blöd. Ich bin mal froh, bin ich eins gewesen. Da liegt ein Leiche. Da liegt eine Leiche. So. Gut. Warte, Ich denke, jetzt das warnt ist er und da. jetzt hat er den Zeitvorteil. Ich muss schnell runter. Was muss schnell runter? Ja. Also, ich finde, es ist ein schönes Schlusswort. Warte, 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 warte. Noch nicht? Mit da liegt ein Leiche. Nein, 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 Willst du jetzt gerade nochmal ab? Nein, nein. Nein. Zweimal hintereinander. Nein! Nein! Im Kulkinator gleich. Warte, Ach, echt, nein. warte, jetzt schnell, warte schnell. Oh, so schön. Da oben ist er gerade wieder gespawnt. Ich habe ihn gerade gesehen. Wieso soll er jetzt warten? Willst du jetzt da noch einen Turm bauen? Warte jetzt, psst! Ganz ruhig. Ja gut. Ich bringe halt sonst einfach einmal. Nein! Was machst du? Geht's nicht? Ja, das ist dumm. Von links in rechts im Austausch, das ist echt mühsam. Ja, hey, siehst du, Kokinata hat gesagt, die Steuerung ist scheiße. Ja, die Steuerung ist scheiße. Ja, das stimmt. Man muss sich daran gewöhnen. Also soll ich dir jetzt noch zuschauen oder nicht? Ja, musst warten. Warte schnell. Also gut, ich warte schnell. In der Zwischenzeit mache ich aber auch. Wo ist? Ich habe extra in die Cash reingenommen im Fall und ich habe nicht so schnell Enter drücken. Also komm, mach, ich lade in Ruhe. Nein, das mache ich nicht. Schiss mir. Mal, ich will's auch sehen, Du verdammt! stressest nur den Game Rocker. Du stressest nur den Game Rocker. Ich will auch wissen, um was das es gegangen ist da. Verdammt, ich will das Schild auch sehen. Fahr mal ab, Judy, gang runter, go graben oder mach irgendetwas Mach anderes. mal etwas. Mach mal etwas zu essen zum Beispiel oder so. Oder such dir auf ein Datum aus, wenn dass wir als nächstes könnten streamen, spielen und streamen natürlich, beides auf einmal. Jawohl! Sehr schön! Sehr schön. Nein! Du Sackgrind! Du willst es wissen. Du willst es wirklich wissen, hä? So wie es aussieht. Ja, fahr ab mit deinem Velo. Das war meins gewesen. Kann man dir auch noch irgendeinen so einen. Kann man dir etwas in die Speichen reinrühren? Ich glaube nicht. Nein. So, also du musst jetzt da etwas Neues bauen, dass wir wieder reinkommen. Ist klar. Gut. Also, liebe Leute, jetzt fängt es an zu regnen. Ich mache mich auf den Weg. Ich habe ja gesagt. Wie sehen wir's? Wann machen wir weiter? Montag haben wir gesagt, oder? Montag? Ich weiß nicht. Ja, Also, die Woche sieht bei mir sowieso schlecht aus. Wie gesagt, Donnerstag Vollmond-Stream, Sonntag eher nicht. Ja, Montag oder Mittwoch, mir ist gleich. Also Montag nächste Woche Mittwoch. Ja. Ist dir am Nein. Montag lieber? Nein, mir geht nur noch nächsten Montag. Nur Mir ist nächste beides möglich. Ja, ich muss noch schnell anmerken, ich bin nachher 3 Wochen in der Ferien. Ich fliege Abgelehnt. Donnerstag nächste Woche ab. Ah, okay. Also, dann können wir eh nur noch nächsten Montag machen. Oder? Und dann müssen wir ja entweder einen neuen Stream anfangen, ohne Tutti. Oder wir warten dann einfach, bis er wieder zurückgekommen ist von seinem Sextourismus. Genau. Ja. Also wenn wir würd, was hast du für ein Level? Was habe ich für ein Level? Ich Aha, muss mal weißt du, was ein bisschen dumm ist? Wenn wir spielen ohne ihn, ist gerade Hordennacht. Ja, nein, wir können nicht ohne ihn spielen. Das Spiel Natürlich auf können seinem Ja, aber er kann schnell die Map irgendwo aufladen, dann könnten wir schon zocken. Aha, ja gut, nein, aber das wäre blöd. Nein, ist wirklich gerade Hordennacht, das ist blöd. Oder mögen wir vielleicht die Hordennacht durchnehmen? Mögen wir nicht. Ich weiss nicht, wie das Judy das macht. Er ist Level 35. Keine Ahnung, wie er das macht. Pro! Ja, das ist schon Craft. Ja, Nein, das Craft ist nicht wirklich der Punkt, das ist das Bauen, vor allem das Upgraden gibt massenhaft XP. Ja. Genau. Aber ey, wir können tauschen, dann gehe ich das nächste Mal looten und ihr bauen dann. Kein Problem. Ja, können wir auch machen. Gute Nacht, Nein. Valerie. Ich wünsche dir gute Besserung. Wird gesund und fit und zweig. Ich hoffe, Schlaf ich sehe gut. dich dann am Donnerstag. Und ja, wir sehen uns in dem Fall nächsten Montag wieder, oder? Spätestens. Ja. Würdet ihr das auch sagen? Gut, also. Tschüss, Chat. Tschüss, Tschüss, Welt. Chat. Im Internet. Bis zum nächsten Mal. Oh, ich verhungere. Ciao, ciao. Ey, aber das ist im Fall, wie hoch muss ich denn da? Ich brauche noch etwa die nächsten 15 Level up für das Advanced Engineering. Ich muss auf Mastermind, nehme ich an, oder? Ist das der überstehende Skill, meinst du? Weißt du, wir spielen Deutsch. Ja, einfach da auf 10. Ich glaube, du brauchst 10, ja. 2, Gut, du kannst daraus helfen. 10. Wenn du so eine Nerdbrille hast, dann ist einer Ja, die habe ich schon. Die habe ich schon. Ah, du hast eine Nerdbrille an. Ich habe wirklich keine Nerdbrille noch. Das ich sieht auch. man halt nicht unter deinem. Ah, ja, jetzt. Schön. Woher hast du jetzt das Licht? Welches Licht? Hey, das sieht ja geil aus. Warte, Noch ah, nein, Stream. ich kann das nicht zeigen. Warte, ich muss es schnell fotografieren. Das sieht echt cool aus, wie du da den kleinen Frame in der Hand hast und so ein komisches Licht vor deinem Kopf hast. So eine heilige.